Hallo, mein Name ist Michael van Anuka. In diesem Video möchten wir unseren BAF-Planer vorstellen. Dieser wird effizient nicht nur BAF-Rationen bei der Planung unterstützen, sondern auch bei Anpassungen in den Rationen sehr gut für Zeitersparnis sorgen, insbesondere wenn Mengenanpassungen gegenüber den Planungsgrundlagen transparent gemacht werden sollen. Dazu schauen wir uns an, wie sich der BAF-Planer in den Analysemasken zunächst integriert und welche abhängigen Parameter wir in der Analyse bereits vorfinden und auch neu hinzugefügt haben. Wichtig dafür sind, dass wir Analyseeinstellungen dazu verstehen und auch die Futtermittelklassifizierungen und deren Abhängigkeiten mit darstellen. Die Übernahme der Planungswerte in die Ration selbst ist eines der wichtigsten Funktionen, die der BAF-Planer mit unterstützt, um vor allen Dingen auch Zeitersparnis mit zu gewinnen. Natürlich geht es auch darum, die Wechselwirkung zwischen manuellen Mengenanpassungen und automatischen Vorschlägen mit zu berücksichtigen. Und auch hier zeigen wir auf, wie diese sich vor allen Dingen auch visuell sehr schnell nachvollziehen lassen in deren Wirkungskette. Mit den fortlaufenden Kontrollfunktionen sorgen wir auch in dem BAF-Planer dafür, dass wir immer transparent sehen, wie sich Anpassungen an den Rationsplänen auf den Planungsgrundlagen für die BAF-Ration letztendlich auswirken. Und wir werden sehen, dass dies immer transparent möglich ist. Wir starten in der Übersicht unserer Analysen, denn uns war wichtig, dass sich der BAF-Planer in existierende Masken mit integriert. Für dieses Video habe ich deswegen eine Analyse vorbereitet, die ich auch mit den Futtermitteln, die ich für die Rationsplanung des BAF-Plans später verwenden möchte, entsprechend bereits mit eingefügt habe. Doch dazu später mehr. Beginnen möchte ich mit dem neuen Fenster, die alle BAF-Funktionen mit integrieren. Als allererstes werden wir sehen, dass wir hier oben eine Schaltfläche haben, um die BAF-Planungsfunktionen zu aktivieren. Das haben wir getan, da sich insbesondere Rückmeldefunktionen und Warnmeldungen sich nur auf BAF-Pläne auswirken und damit nicht BAF-Pläne unnötig von Warnmeldungen etc. überlastet werden oder zu Verwirrungen führen. Deswegen aktivieren wir hier als allererstes die Schaltfläche zur Verwendung des BAF-Planers. Damit werden auch die Eingabefelder aktiv, die es uns erlauben, über diese gesamte BAF-Planungsmaske hinweg alle Parameter auch beliebig zu verändern. Grundsätzlich gilt, dass der BAF-Planer immer mit Vorschlagswerten beginnt. Im Falle der Futtermenge haben wir den Prozentwert von 3,6% hier hinterlegt, welches sich auf den aktuellen Plan auf 2520 Gramm Futtermenge entsprechend auswirkt. Da sind wir auch schon bei den ersten abhängigen Größen, denn wichtig ist zu verstehen, dass die Rationsbasis hier einen entscheidenden Anteil mit beiträgt. Denn wenn ich den hier auf den Tagesplan stelle, sehen wir sofort, dass sich auch die Gesamtrationsmenge 3,6% des Körpergewichts von 10 Kilogramm hier sofort auswirkt und sich damit auf 360 Gramm beläuft. Für dieses Video möchte ich aber dennoch auf den Wochenplan zurückgehen, um die 2520 Gramm in der Wochenplanung des Hundes entsprechend zu berücksichtigen. Weiterhin haben wir die Ölmenge, die wir hier mit 1 Milliliter pro 100 Gramm Futtermenge mit ausweisen. Die wirken sich entsprechend mit 25 Milliliter bzw. mit 23 Gramm in der Planung aus. Die Hauptkategorie und die Verteilung zwischen pflanzlich und tierischen Bestandteilen können wir hier sehr flexibel über den Schieberegler entsprechend einstellen. Und für dieses Video möchte ich einfach mal eine 80-20% Verteilung hier vornehmen. Die pflanzlichen Anteile werden dabei immer grün hervorgehoben und die tierischen Bestandteile mit dem Rot. Auch die Unterkategorien werden wir hier entsprechend frei beplanen können. Für die pflanzlichen Bestandteile sehen wir hier Obst und Früchte, Gemüse und Getreideanteile vor, die wir hier mit den Schieberegler entsprechend flexibel und auch sogar bis auf Nullwerte hinweg ausplanen können. Die Mengen
Berechnungen werden hier sofort bei jeder Aktivität, die vom Anwender hier vorgeführt werden, mit aktualisiert. Und man sieht jetzt, dass es sich momentan auf 126 Gramm Obst- und Früchteanteil hier beläuft und auch bei 378 Gramm Gemüse. Und weil ich einen 0% Anteil von Getreide habe, entsprechend mit 0%. Weiterhin beinhaltet der neue BAF-Planer sogenannte Rückmeldefunktionen, die uns sofort in unserem aktuellen Plan signalisieren, ob sich eine geplante Komponente von Obst und Früchte oder Gemüse sich überhaupt in unserem Plan hier unten befinden als Futtermittel. Üblicherweise würde man zunächst erstmal die reine Mengenplanung machen, um dann die Komponenten, die man verfuttern möchte, hier entsprechend hinzuzufügen. Und man kriegt ja über die Ampeln, grün, rot, zunächst mal gekennzeichnet, ob sich diese Komponente überhaupt im Plan befindet und insofern sie sich befindet, mit welcher Anzahl. Das heißt, wir sehen momentan hier, es gibt eine Obst- und Früchtekomponente. Mit dem Mouse-Over-Effekt wird die grün markiert und auch unten im Plan sehen wir, dass es sich um den Apfel dabei handelt. Wir sehen auch, dass es gegenwärtig noch keine Gemüsekomponente gibt, deswegen eine rote Ampel. Es sind aber 378 Gramm für die Verteilung der BAF-Ration geplant. Das heißt, hier werden wir jetzt mal noch eine Gemüsekomponente hinzufügen. Da wähle ich mir jetzt einfach mal die Karotte aus dem BLS mit aus und die soll von mir aus roh sein und nehme ich mir die. Und wir sehen hier auch sofort, nachdem ich die Komponente hinzugefügt habe, leuchtet sowohl die Ampel grün als auch der Zähler geht um 1 nach oben, dass wir jetzt genau eine Gemüsekomponente, nämlich die Karotte, unten im Plan mit haben. Das gleiche Prinzip zieht sich auch über die gesamten tierischen Komponenten durch, die ich hier verteilt auf die üblichen BAF-Planungskategorien entsprechend hier beliebig auch anpassen kann. Wir kommen auch wieder hier mit Vorschlagswerten hoch. Diese können entsprechend noch korrigiert werden. Ich kann mal hier noch die 5% Verteilung von Milchprodukten und Fett hinzufügen. Und auch Warnmeldungen zeigen uns immer auf, wenn es Inkonsistenzen gibt, nämlich wenn wir in dem Fall mehr als 100% hier verteilt haben oder weniger als 100%, kriegen wir einen Hinweis. Und in dem Fall passe ich das mal an, dass ich hier wieder auf 100% komme, dass wir wirklich immer eine stimmige Planung haben. Auch bei den Fleischanteilen sehen wir, dass ich jetzt jedes der geplanten Komponenten unten in meinem Plan als Futtermittel bereits vorgesehen habe. Damit sind wir schon recht grün unterwegs. Und auch die Fisch- und Fleischkomponenten sich mit 3 verschiedenen Komponenten sich im Plan befinden. Mit der kleinen Schaltfläche hier sehen wir auch, dass wir auch in der Lage sind, den Fettanteil des Muskelfleisches bzw. von dem Fisch mit zu planen. Auch hier gehen wir mit einem Vorschlagswert von 15% rein, den kann man beliebig anpassen. Gegenwärtig wird sich der mit 151 Gramm in der Planung belaufen. Und auch die Ist-Versorgung wird uns hier angezeigt, die ist momentan auf 0. Liegt einfach daran, weil wir noch überhaupt gar keine Mengen hier entweder von Hand geplant haben oder auch jetzt gleich automatisch mit in die Ration übernehmen werden. Ganz wichtig ist, wenn wir uns mal die Anzahl hier anschauen, von 3 Fleisch- und Fischanteilen sehen wir, dass dort unten sowohl das Rindfleisch als auch der Hering mit markiert wird, allerdings auch ein Hühnerflügel mit Knochenanteilen, der grundsätzlich eigentlich ein RFK-Produkt ist. Wir haben mit der Einführung des BAF-Planers neue BAF-Futtermittelkategorien aufgenommen. Und in dem Fall, dass Futtermittel nicht der richtigen Kategorie hier zugeordnet werden, liegt es immer daran, dass die Futtermittelkategorie noch nicht die richtige ist. Im Falle unseres Hühnerflügels, den ich mir angelegt habe, bevor die Kategorien integriert wurden, habe ich diesen Hühnerflügel offensichtlich als Fleisch allgemein klassifiziert und den schlüssel ich jetzt entsprechend um, damit es auch als RFK-Produkt richtig gezählt wird. Dazu gehe ich hier in die Futtermittelverwaltung rein und schalte die Klassifizierung um vom Fleisch allgemein in Fleisch, RFK und BAF.
Wenn ich hier auf Speichern drücke, aktualisiert sich auch die Information dieses Futtermittels. Und man sieht auch jetzt sofort, dass wir jetzt zwei RFK-Produkte haben, nämlich den Hühnerhals als auch den Hühnerflügel. Und genau nur noch zwei Komponenten vom Fisch und Fleisch vorhanden sind, nämlich der Hering und das Rindbratenfleisch. So, jetzt aktiviere ich meine Schaltfläche hier und jetzt bin ich in der Lage, auch diese Mengen zu übernehmen. Das findet in automatischer Art und Weise statt. Wir sehen jetzt hier, wie vorhin schon erwähnt, dass die Mengen, gehen wir mal hier auf die Innereien, von 302 Gramm in dem Fall genau auch auf das Brathähnchen verteilt werden. Insofern wir mehr als ein Produkt haben, werden die Mengen gleichmäßig zunächst verteilt. Man sieht es jetzt hier, die zwei RFK-Produkte bekommen jetzt jeweils 101 Gramm und in Summe sind es die 202 Gramm, die hier entsprechend vorgesehen wurden. Das führt dazu, dass wir natürlich eine exakte 80-20-Verteilung jetzt auch in unserem Plan vorfinden, ohne dass wir noch irgendetwas weiter anpassen mussten oder korrigieren müssen. Dennoch erlaubt es uns, die Analyse hier flexibel weiterzuarbeiten. Und das ist auch wichtig, denn sicher ist die gleichmäßige Mengenverteilung nicht immer das, was man tatsächlich in der Ration vorfinden mag und diese auch dann in dem Verhältnis setzen will. Das heißt, es wird sehr oft der Fall sein, dass man jetzt den Hering vielleicht oder eine andere Fleischkomponente von der Menge her reduzieren will und dafür andere Komponenten mehr vergeben will. Ich reduziere jetzt einfach mal am Beispiel den Hering nur auf 100 Gramm und wir sehen, was jetzt passiert. Und das ist eine wirklich wichtige Funktion, die uns hilft, manuelle Anpassungen in der Ist-Ration gegenüber der ursprünglichen Planungen zu vergleichen. Was jetzt passiert ist, wir haben eine Menge doch drastisch reduziert von über 500 Gramm auf 100 und wir bekommen hier eine Warnmeldung für diese Kategorie, Fleisch, Fisch, ist eine Mengenabweichung von plus minus 10% überschritten und deswegen ist die Stimmigkeit nicht mehr gegeben zwischen dem ist und dem soll. Und diese Warnmeldung befindet sich natürlich jetzt hier auf dieser Kategorie selber, als auch auf der Gesamtration. Denn das hat natürlich auch für die Gesamtration eine Auswirkung gehabt, die plus minus 10% von den 2520 Gramm ausmachen. Und deswegen befindet sich auch eine weitere Warnmeldung für die Gesamtration hier oben. Damit haben wir immer eine Rückmeldeschleife, insbesondere für manuelle Anpassungen, um sie gegenüber der ursprünglichen Planung zu halten. Um die Warnmeldung entsprechend zu korrigieren, kann man jetzt zwei Dinge machen. Zum einen entsprechend für einen Ausgleich sorgen, nämlich dass ich das Rindfleisch auch wieder auf die Menge korrigiere. Dann sieht man auch, dass die Warnmeldung verschwindet. Wir sind jetzt für diese Komponenten wieder auf etwa, also genau auf 1000 Gramm, die ich verteilt habe, aber in dem Korridor von plus minus 10%. Und damit befindet sich auch keine Warnmeldung in der BAF-Planer-Funktion mehr. Oder man kann natürlich auch alternativ sagen, ich passe meine Planungsmenge an und setze die nicht mehr auf 50% Fleisch- und Fischanteil, sondern schraube die runter, entsprechend auf nur noch 44 Gramm, dass ich in diesem Bereich bin. Jetzt sagt er natürlich, ja, Sie haben jetzt hier noch keine 100% verteilt. Das hat natürlich Auswirkungen und die möchte ich, die 6%, die ich oben weggenommen habe, möchte ich in dem RFK-Produkt verteilen. Dann sagt er, ja, dann hast du jetzt aber hier 323 Gramm zu verteilen. Und das kann ich natürlich auch jetzt entsprechend hier entweder manuell oder über die automatischen Schaltflächen machen, die ich jetzt hier entsprechend hochsetze, um diese Mengen entsprechend zu verteilen. Schauen wir mal. Hier sind wir noch nicht. Genau, jetzt sind wir wieder in dem Korridor drin. Das RFK ist jetzt wieder gedeckt. In Summe nehme ich mit über 300 Gramm. 323 ist das Soll, plus minus 10%. Wir sind in dem Korridor und alles ist okay und abgestimmt. So, ich fasse nochmal zusammen. Wichtig und abhängige Kenngrößen sind das Ist-Gewicht,
und die Rationsbasis, die sich hier mit dem Wochen- und Tagesplan sofort auf die Futtermenge entsprechend auswirkt. Jede Veränderung, die wir hier flexibel einstellen können, wird sich sofort an den Mengenberechnungen hier auswirken. Die Kategorien und die Unterkategorien sind alle flexibel einstellbar und wir haben fortlaufende Rückmeldefunktionen, die uns sowohl kennzeichnen, welche Futtermittelkategorien sich bereits im Plan befinden und auch in welcher Anzahl. Wichtig ist, immer sicherzustellen, dass die Futtermittelkategorien der verwendeten Futtermittel im Plan richtig klassifiziert sind. Deswegen insbesondere darauf achten, dass eigene Futtermittel, die schon vor der Integration des BAF-Planers angelegt wurden, auch richtig klassifiziert werden zukünftig mit den BAF-eigenen Futtermittelkategorien für RFKs, Innereien, Pansen und Blättermägen etc. Und dann werden sie hier auch korrekt berücksichtigt. Mit der Übernahme der Planwerte werden die Mengen gleichmäßig verteilt, insbesondere bei Futtermitteln, die mehrfach in den Kategorien sich vorfinden. Die können angepasst werden beliebig und Rückmeldefunktionen melden uns immer, ob der Plan zu dem Ist immer noch übereinstimmt. Und damit schaffen wir es wirklich immer transparent aufzuzeigen, dass das, was man erreichen wollte, auch sich im Plan wiederbefindet. Und natürlich wird die Stimmigkeit dieser Verteilung sich immer ähm, auch hier in dem Ist-Plan, insofern hier alles abgestimmt ist, widerspiegeln, um die BAF-Ration stimmig und konsistent zu planen. Mit der Funktion hoffen wir vor allen Dingen auch Zeiteffizienzen zu erreichen, die sehr, sehr viel manuellen Aufwand bisher gebracht haben und zukünftig ersparen wird. Und wir werden auch fortlaufend die Funktion noch erweitern mit zusätzlichen Ideen, die aus der Community entsprechend noch herangetragen werden. Und bis dahin wünschen wir viel Erfolg mit der aktuellen Version.